Schönen guten Morgen. Wir haben jetzt 3 Uhr irgendwas. Ja, ähm, ich habe mich jetzt, glaube ich, eine Woche nicht gemeldet. Ich glaube, letzte Woche Montag war mein letztes Update gewesen. Da habe ich erzählt, dass ich halt zurzeit in Abstinenz bin. Ja, war ich dann auch gut eine Woche bis Donnerstag, Freitag. Freitag? Ja, Freitag. Dann habe ich wieder angefangen, mir einen Joint zu puffen. Und ja, habe mich ja, entspannt weiterhin, habe einfach abgeschaltet, Facebook ausgelassen, YouTube ausgelassen und meine Wohnung gemacht, beziehungsweise unsere Wohnung. Hab ja bis heute, bis vorhin, da habe ich halt Lust bekommen, habe ich halt ein Beat gemacht, den habe ich vorhin hochgeladen. Das ist ein Remake von Snoop Dogg. Den habe ich gemacht, gerade vorhin halt irgendwann. Und dann bin ich noch auf Akku gestoßen. Und dann poppt Akku. Wie gesagt, ich bin immer froh, mal zwischendurch mal von dir so zu hören. Und ich hab's, es guckt nicht immer alles, aber ich gucke vieles an. Und ja, das Ding ist halt, die Luft ist raus. Ja, das ist aber, bei mir ist das teilweise auch so. Also ich mag das dann halt auch. Also ich habe dann auch bestimmte Thematiken, die ich angesprochen habe, und dieses und jenes und worüber ich gesprochen habe, Politik und über Drogen, Psychosen, Psychiatrie, über das alles, was mir durch den Kopf ging, was mich auch beschäftigt, was mich auch interessiert, Themengebiete. Über alles eigentlich gesprochen. Ja, bis auf vielleicht halt noch Geometrie, da konnte man nochmal drüber reden. Da könnte ich auch nochmal ein bisschen drauf eingehen. Ja, 3 zu 4 zu 5 Pythagoras. Ist immer ganz interessant, das nochmal so zu erläutern auch. Ähm, ja, das Ding ist halt so, irgendwann ist immer die Luft raus. Ja, das ist bei jedem Thema so. Und im Internet ist das halt so, man wird am Anfang halt immer gehypt eine gewisse Zeit lang und dann geht das auch wieder runter. Und ja, ich fand das halt immer gut, halt, wie du hast immer verschiedene Sachen halt immer erzählt. Über verschiedene Sachen von der Vergangenheit auch geredet und so weiter, auch über Musik und so. Und du bist ja ziemlich multikulti unterwegs. Das habe ich halt immer so an deinem Channel auf jeden Fall gefeiert und dass es halt nicht so einseitig war, dass es nicht nur auf Sport bezogen war oder so und dass du halt auch andere Sachen ansprichst und so und darauf eingehst und darüber halt eine Thematik machst und darüber laberst und so und was dir selber wohl den Kopf am Ficken ist, würde ich mal so behaupten. Ne? Das finde ich halt immer noch glorreich. Ja, beim Sport mit dem Herausfordern, mit dem Anbiefen, da habe ich dir damals, glaube ich, auch schon mal geschrieben gehabt. So, also ich finde es halt nicht so gut. Ich persönlich finde es, man kann die Leute interviewen, finde ich, weißt du, so, aber anbiefen, das ist so eine Sache so halt, weißt du, so, ja, keine Ahnung, das ist halt so Rapper-Jargon halt, weißt du. Ich finde, da könntest du eine andere Spur auflegen. Du bist auch der Mann dafür, weißt du, so, du bist auch wortgewandt. Und du wüsstest auch ganz genau, wie du halt mit den Leuten zu sprechen hast und so. Und ich würde mir sowas dann eher wünschen, dass es mehr auf die ruhigere Art geht, weißt du, so. Und nicht die Leute direkt anbiefen und so, weil dann fühlen die sich auch direkt angesickt und so. Und dann ist Kommunikation sehr schwierig. Finde ich, denke ich mir auf jeden Fall, weißt du. So, wenn ich halt so ein Typ wäre, der vom Akku dann, weiß ich nicht, was geschrieben bekommt, würde ich mir auch denken, was will der denn von mir, weißt du, so. Und richtig ist schon, weißt du, so, ihr habt da die Geschichte, Stories, Klicks und so, weißt du, so, alle kommen davon irgendwie weit weg. Nur das Ding ist halt so, man dreht sich da irgendwann auch im Kreis, weißt du, so, du kannst auch nicht die ganze Zeit immer nur anbiefen und so, weißt du, so. Ich fände es auch mal gut, wenn du die Leute mal ein bisschen lobst und so weiter, weißt du, vielleicht, ja, die Leute mal genauer betrachtest und mal die Vorzüge einfach mal so rausfilterst, weißt du, von denen, daraus halt irgendwie so einen Mix machst, weißt du. Das fände ich sehr interessant. Ansonsten würde ich sagen, ja, Liegestütze Challenge ist auch interessant. Habe ich nicht mitbekommen.
Ich habe bei mir mal angefangen, auf dem Channel habe ich einmal ein Video gemacht mit Liegestütze und habe ich ein bisschen versucht. Ich weiß auch keine richtige Liegestütze. Ich habe halt einen Stein genommen zum Abstützen. Weil ich habe halt auch, ich habe 130 Kilo fast drauf. Sieht man mir gar nicht an eigentlich, ne? Aber sind fast 130 Kilo und ich habe vorher auch, ich bin halt hier viel im Liegen, viel im Sitzen. Bewegung ist wenig. Ja, ja, obwohl ich das auch in den letzten Wochen, Monaten eigentlich so ein bisschen angegangen bin und halt immer mal wieder raus und dann spazieren ein bisschen und so. Aber mehr oder weniger bin ich viel am Sitzen, viel am Liegen. Und das ist natürlich für den Körper auf Dauer auch nicht so gut. Da muss ich natürlich jetzt auch wieder ein bisschen mich wieder ranhalten, mich wieder ranmachen. Ich denke mal, da kommen auch wieder Videos auf YouTube. Ich will meine Leute auch nicht so hängen lassen. Auf gut, gut Deutsch sind viele gute mit bei, die auch mal hier und da mal ab und zu kommentieren und so. Und ja, ich bin eigentlich zufrieden. Also ich komme gut klar. Aber mit Beats machen geht es immer weiter voran. Geht auf jeden Fall Weiterentwicklung. Ja, kann man ja nachhören. Hört man ja auch. Was ich jetzt in den letzten 1,5 Jahren gemacht habe, so, das war auf jeden Fall ja, fett. Kann sich sehen lassen, kann sich hören lassen. Einiges wiederum auch nicht, manche Sachen davon, aber es ist auch Verschnitt halt, weißt du, kommt halt auch vor. Man hat halt nicht immer jeden Tag sein goldenes Händchen an. Und Musik ist halt so eine Sache, da braucht man wirklich Ruhe, Inspiration und ja auch die nötigen Instrumente halt, ne? Instrumente quasi. Ist ja ganz wichtig. Und ja, wie gesagt, so, ich entwickle mich dann langsam weiter, bin auf jeden Fall zufrieden und so viel dazu. Ansonsten an geistreichen Ideen habe ich nichts weiter zu erzählen. Ja, fällt mir auch nichts mehr zu ein. Aber ja, ich habe das auch mit deinen Kicks beobachtet. Also bei dir, die sind ja auch richtig schön im Keller. Also so diese 1000 Klicks oder was du da jetzt momentan bei dem einen Video gemacht hast, das ist ja lächerlich. Ja. Oder mal wieder über 10.000 zu kommen oder so. Aber das liegt dann wohl wieder so daran, was du dann zeigst, was du demonstrierst und so weiter. Und da du im Sport halt nicht so viel Vielfalt hast, wobei es viel Vielfalt gibt, du musst es halt nur machen, weißt du? Ich würde auch lieber mal sehen, wie Akku vielleicht über den Platz rennt oder sowas. So mal zur Abwechslung. Ein bisschen Ausdauer machen oder sowas. Ausdauertraining. Das ist ganz wichtig auch. Es bringt dir das ganze Zeit nur Pumpen, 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 aber keine Ausdauer. Ne? Das ist ein ganz wichtiger Aspektpunkt. Und ja, zu den Leuten, die was nehmen und so. Wie gesagt, also ich feiere das nicht. Ich finde es scheiße. Auf jeden Fall, obwohl ich selber halt ab und zu als Speed nehme und mir ankiffe und so. Aber das ist ja wieder was anderes. Ich mache ja auch keinen Sport und so. Und ich benutze es ja auch quasi mehr als Medizin. Mir tut es halt gut, mir geht es halt besser. Mein Wohlbefinden ist einfach halt besser. Und deswegen mache ich das halt auch, weil ich halt schon psychisch halt abgeschwächt bin und hier und da meine Macken habe auf gut Deutsch. Und ja, wie gesagt, mir hilft es halt, halt über den Tag zu kommen, klarzukommen, meine Musik zu machen und so und hier im Haushalt meine Sachen zu machen, ganz wichtig. Arbeiten gehen wäre auch schon, aber ich bin ja seit Jahren jetzt schon in Rente, seit 2012 und da kommst du auch nicht mehr raus. Und wenn du jetzt einmal in Rente bist in Rente und wieder arbeiten zu gehen, wird es auch nichts bringen. Also ich habe es halt versucht auf der Baustelle in Belgien, bei meinem Onkel. Ende vom Lied war, dass ich da halt mit Thrombosestrumpf aufgetaucht bin und schon wo ich die Hose gewechselt habe und der eine Kollege das gesehen hat, der so, was ist mit dir denn los und so, was hast du denn und so und bla und das Gesicht von dem, der Ausdruck, Alter, also krass, ja und
weiß nicht, und dann musst du erzählen, so, ja, du musst arbeiten gehen, weißt du, so, obwohl du halt Thrombose hast und so, eigentlich krank bist, im Grunde genommen. Und dann auch mit dem Bücken und so, ich habe das halt nicht mehr, also ich habe es halt mit dem Rücken halt, mit der Bandscheibe. Ich kann das nicht mehr so wie früher, also wie mit 20, ist halt vorbei. Es geht halt leider nicht mehr. Und da habe ich auch meinem Onkel halt, also ich habe 2 Wochen da gearbeitet auf der Baustelle in Belgien und dann war auch Feierabend. Da habe ich auch gesagt, so, ich mache nicht mehr. Das geht einfach nicht mehr. Also ich war auch so ausgepowert und so fertig davon von diesen 2 Wochen und das war krass. Ja, so viel dazu. Ja, wie gesagt, ich werde mich die Tage wieder melden irgendwie. Ich werde jetzt auch wieder halt, wie gesagt, ich habe mich jetzt auch wieder ein paar Tage halt schleifen lassen, halt geruht, Nerven gechillt und so und halt mich mal wieder so ja, geerdet, auf gut Deutsch. Na gut, ich wünsche euch noch eine ruhige Nacht, ja, beziehungsweise einen schönen Tag, je nachdem, wann ihr das Video seht. Und danke fürs Zuschauen. Über Kommentare freue ich mich. Macht weiter so. Peace.